Hallo liebe Partner, willkommen bei einer kurzen Session zu GDPR. Mein Name ist Jan Deiss, ich bin von der Microsoft Schweiz, Partner Technical Strategist für den Bereich Modern Workplace. Ja, GDPR steht vor der Tür, wir alle wissen es schon, wir haben uns schon mehr oder weniger damit auseinandergesetzt. GDPR ist ja für uns als Partner oder für euch als Partner einerseits eine Herausforderung, ja, aber andererseits auch eine ganz grosse Chance. Wie und warum, das möchte ich euch versuchen, heute ein bisschen aufzuzeigen. Bei GDPR tun wir ja ein bisschen, ich sage es mal so, 4 generelle Pillars unterscheiden. Zum einen haben wir ja die ganze Privacy. Alles, was eure Kundendaten oder Kundendaten von euren Kunden betrifft. Wie wird mit dem umgegangen? Was wird damit gemacht? Wie wird das Ganze auch kontrolliert? Was für Massnahmen werden getroffen, um die Daten zu schützen? Was ist das Reporting dahinter? Als kleines Beispiel, ein Mitarbeiter verlässt euch und sagt, ich möchte gerne, dass alle Daten von mir gelöscht werden. Wie tun ihr sicherstellen, wie tun eure Kunden sicherstellen, dass die Daten auch wirklich gelöscht werden? Die IT, die Informatik dahinter, Bits and Bytes, die sind unterstützend. Ja, was aber sehr wichtig ist, und das ist da, wo ich auch sehr viele Chancen für euch als Partner sehe, ist der Bereich, wie tun wir das machen? Wie tun wir die Prozesse aufsetzen? Was für Prozesse brauchen wir? Was für Daten haben wir überhaupt? Alles Fragen, die wir heute sehr oft mit «Ich weiß es nicht ganz genau» beantworten. Das ist das, was schlussendlich euch als IT-Partner auch ausmacht, dass ihr nicht nur Bits und Bytes schrübeln könnt, sondern halt auch einen Schritt mehr macht. Für das sehen wir immer wieder Partner, die auch Kollaborationen eingehen, zum Beispiel mit Branchenrechtsanwälten, mit Juristen, die sich in diesem spezifischen Bereich schon fit gemacht haben, die sich auskennen. Das tue ich euch auch empfehlen. Von seitens Microsoft sehe ich ganz klar 2 grosse Partneropportunitäten, wie man es so schön nennt. Das eine ist natürlich Technologie an sich. Mit Microsoft 365 zum Beispiel bieten wir euch ja schon sehr breite Plattform, die schon sehr vielen Sachen entspricht, die sie heute muss oder sollte. Und auf das kommen aber, und das sind fast noch die wichtigen Sachen, Services dazu. Von euch getrieben, von euch aufgezeigt, von euch umgesetzt. Wir unterscheiden ein bisschen, oder wir gehen so ein bisschen mit 4 Grundpillars an das Ganze an. Zum einen ganz klar Discover. Sehr viele Kunden wissen heute nicht, was haben sie überhaupt für Daten. Sie wissen nicht, wie sie aktuell mit den Daten umgehen. Und das ist sicher Bereich 1, auch Herausforderung 1 für euch, herausfinden mit dem Kunden zusammen, was für Daten hat er, was hat er aktuell schon vielleicht umgesetzt, wie tut er das heute machen. Sobald wir wissen, was für Daten wir haben, gehen wir einen Schritt weiter. Wie tun wir die in Zukunft managen? Was für Prozesse müssen wir erstellen? Und ja, das ist vielleicht nicht ganz die Komfortzone von einem klassischen IT-Partner. Aber es ist doch sehr interessant und ich glaube, es macht auch durchaus Sinn, ein bisschen tiefer in den Prozess des Kunden hineinzugehen. Lieber Kunde, was passiert, wenn du Kundenbestellungen hast? Wo werden die Kundendaten abgespeichert? Wie tust du die auch wieder nachverfolgen? Tust du die überhaupt nachbearbeiten? Etc. etc. Nachdem wir einerseits herausgefunden haben, was für Daten im Unternehmen sind, wir wissen, wie wir sie managen, kommt der Bereich Schutz. Wie tun wir die Daten schützen? Ein kleines Beispiel, das, glaube ich, ein bisschen auf der Hand liegt. Heute, wir haben so viele mobile Geräte, Smartphones, Laptops, iPads und. Und wie viele davon haben eine einfache Device-Verschlüsselung drauf? Fragezeichen? Nicht sehr viel. Das sehe ich immer wieder, wenn ich mit Kunden rede. Geht auf die Sachen ein, bietet das euren Kunden proaktiv an. Schaut das mit ihnen an. Es ist wichtig und genau dort fängt eigentlich die Umsetzung von GDPR Compliance an. Nachdem wir es geschützt haben, gehen wir noch in den letzten Punkt, Reporting. Was machen wir, wenn ein Kunde vom Kunden verlangt, hey, zeig mir, dass all meine Daten, die du bis jetzt gehabt hast, gelöscht werden? Reportings wie, wer hat überhaupt Zugriff auf welche Typen von Daten? Genau diese Sachen könnt ihr auch als Service anbieten. Wir stellen euch Tools zur Verfügung, die sind schon da. Nachher braucht es natürlich ein bisschen von eurer eigenen API, um das verfeinern, verschönern. Mit dem komme ich eigentlich schon zum Schluss, zu den Ressourcen. Tut bitte wirklich das GDPR Assessment Tool anschauen.
Das hilft euch, genau die ersten 1 bis zu 3 Steps vom vorhergehenden Slide abzudecken, wissen, wo stehen wir, was für Daten hat der Kunde. Basierend auf dem könnt ihr wunderschön eigentlich nachher dem Kunden aufzeigen, hey lieber Kunde, vielleicht haben wir da und da und da noch Optionen offen, noch Fragezeichen offen. Aber Fragezeichen sind eine gute Geschichte, weil genau dann könnt ihr mit euren Services kommen. Die PowerPoint-Präsentation werdet ihr unten angehängt in diesem YouTube-Video finden. Ich von meiner Seite her wünsche euch sehr viel Vergnügen, sehr viel Glück. Die Opti aufnehmen mit GDPR. Von meiner Seite her alles Gute und danke vielmals.